Und wir beginnen direkt mit der Frau, die am meisten Platten von uns allen verkauft hat. Ich glaube, das können... Warte, ich gucke noch mal kurz. Ja, sie hat am meisten Platten von uns verkauft. 18 Millionen Tonträger sind es nämlich, um genau zu sein. Sie hat alle Rekorde gebrochen. Sie ist der absolute Superstar. Sie hat internationales Format und sie war ewig lang nicht mehr im Fernsehen. Und deswegen sind wir so froh, dass sie bei uns vorbeischaut. Heute exklusiv bei uns, Helene Fischer! Ja, Mädel! Überall Herzchen. Wo warst du denn so lange? Ja, wobei? Ich habe mich eingeschlossen daheim. Aber wirklich. Also wir sind ausgehungert nach dir. Ja. Wirklich. Bist du auch ausgehungert nach uns? Ja, unbedingt. Ja, oder? Nein, ich war natürlich ein bisschen in einer anderen Welt daheim und das war wunderschön. Also es war eine stille und tolle Zeit, aber ein wenig ausgehungert bin ich schon, aber ich habe auch großen Respekt wieder davor, vor dieser neuen Lebensphase, mit diesem neuen Lebensumstand, dann wieder nach draußen zu treten, weil ich glaube, ich werde nur heulen. Das ist, ich bin wahnsinnig emotional zurzeit. Ach so, also das kommt mit der Sache mit, dass man, eigentlich sehr emotional ist. Ja. Und du kannst ruhig weinen. Ja. Das lieben unsere Zuschauer tatsächlich. Aber wir wollen dich langsam an die große Bühne gewöhnen. Ja. Wir haben dir auch eine 360-Grad-Bühne gebaut hier. Wir haben das ja schon lange. Wir haben es ja ein bisschen erfunden, ich weiß, ehrlicherweise sagen. Und das machst du ja jetzt dann auch in deiner Tour. Eigentlich. Darüber wird gleich noch zu sprechen sein. Und wir haben natürlich versucht, für dich ein möglichst, sage ich mal, reizarmes Umfeld zu schaffen, weil du auch so nah am Wasser gebaut bist, dass du möglichst auch mit vielen Leuten irgendwie schon mal Kontakt hattest. Das ist sehr lieb von euch, ja. Oh, ja, ja. Und deswegen auch Florian heute hier, weißt du, dass du dich einfach sicher fühlst. Ja, und nicht lauter fremde Leute. Ja, genau. Jetzt ist es aber so, könnte ich mir vorstellen, dass ihr jetzt nicht zum ersten Mal seit mehreren Jahren aufeinander trefft. Ihr seht euch doch die ganze Zeit, oder? Ja, ständig. Ja, aber wir standen ganz oft zusammen auf der Bühne, aber wir saßen noch nie nebeneinander. Das liegt vielleicht am Alter, dass wir jetzt sitzen müssen. Aber das ist zum ersten Mal in der Talkshow. Ja, wirklich. Die Woche hat die Bild-Zeitung schon geschrieben, TV haben wir zum ersten Mal gemeinsam in der Talkshow. Also deswegen, wir haben wahrscheinlich heute noch mehr Zuschauer als sonst. Das würde uns ja freuen. Kein Druck, aber jetzt, es muss laufen. Ja. Na dann. Ja. Toll. Gerade der Florian ist doch immer so aufgeregt. Ja, extrem. Wir werden es hinkriegen. Jetzt pass auf, damit wir überhaupt mal einen Anhaltspunkt haben, wo wir anfangen, über deine Karriere zu reden, schauen wir erst mal zurück auf ein 20-jähriges Bühnendasein, auf absolute Rekorde und Wahnsinnserfolge. Bitte sehr. Bei dieser Frau kann man schnell davon ausgehen, dass gewisse Farbtöne in ihrer Karriere dominieren. Gold, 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 soweit das Auge reicht. Und auch Silber ohne Ende. Mit 17 Echos ist sie Spitzenreiterin, nur einer von unzähligen Rekorden. Doch wer genau hinschaut, erkennt schnell, dass ihr Lebensweg äußerst bunt verlaufen ist. Noch grün hinter den Ohren startet sie vor 20 Jahren als Sängerin durch. Mit jedem Hit trifft sie ins Schwarze. Ihre Millionen Fans jeglicher Art erleben regelmäßig ihr blaues Wunder, wenn sie auftritt. Wie ein roter Faden zieht sich der Mix aus Akrobatik und Atemlosigkeit durch ihre Konzerte. Das Gelbe vom Ei, die Musikgäste in ihren Shows, kunterbunte Weltstar-Mischung. Ob roter Teppich oder Bühnen jeglicher Couleur. Ein schillernder Superstar, Helene Fischer. Ja, jetzt gibt es so ganz schön viel Material über dich. Mit welchem Blick schaust du auf dich selber? Hast du auch von dir manchmal, so geht es mir manchmal, das Gefühl, ich habe doch gerade erst angefangen, ich bin doch eigentlich noch ein Newcomer? Oder hast du, ist ja eine Fülle von Sachen, die du schon gemacht hast. Das stimmt, aber das ist verrückt. Also gerade die ersten Bilder, ne, wie ich in der Tat grün hinter den Ohren angefangen habe. Also das liegt schon gefühlt sehr weit zurück. Aber alles andere, was dann kam, das ging ja in einem rasanten Tempo. Also ich habe nicht das Gefühl, dass ich schon 20 Jahre dabei bin. Ja. Würdest du jetzt rückblickend sagen, das war eine Ochsentour, so, ja? Oder würdest du sagen, eigentlich haben sich die Türen geöffnet und ich bin immer so weitergelaufen? Ja, am Anfang musste ich definitiv die Ochsentour machen, also im wahrsten Sinne des Wortes. Also ich habe wirklich jedes
Konzertchen und jedes Bierfest und jeden kleinen Marktstand irgendwie auch mitgenommen und habe dadurch echt meine Erfahrungen gesammelt. Das war ganz wichtig und eine sehr lehrreiche Zeit, bis dann irgendwann die Türen mir immer mehr und mehr geöffnet wurden und sich dadurch auch ganz natürlich gewisse Dinge entwickelt haben, die es dann immer größer gemacht haben. Ich hatte plötzlich auch neue Impulse, die ich setzen wollte. Ich wollte eigentlich auch selber dann irgendwie mich selber auch immer herausfordern und dachte immer, da geht doch noch dies und jenes und wollen wir nicht mit Tänzern arbeiten und da und dies. Deswegen wurde es alles größer. Aber wer hat dir diese Vision gegeben? Kannst du von alleine so groß denken? Weil es war ja wirklich the sky's the limit. Also hast du dir das selber einfallen lassen oder bist du dann nach Las Vegas gereist und hast dir Kolleginnen angeguckt? Oder wie hast du es gemacht? Na, ich habe mich ja sowieso schon immer gerne international orientiert. In der Tat kann ich mich aber auch daran erinnern, meine erste Tournee, die ich spielen sollte, da habe ich meinen Manager, der auch heute noch an meiner Seite ist, habe ich gesagt, auf gar keinen Fall bin ich bereit für eine Tournee, wer soll denn da kommen? Und dann habe ich tatsächlich schon eine eigene Band gehabt und habe da schon Shows gemacht, wo ich mich oft umgezogen habe. Ich habe da schon so ein bisschen Magie mit einfließen lassen. Also irgendwie kommt es aus meinen Musical-Genen, war das schon von Anfang an klar, dass ich irgendwie ein Entertainment-Programm den Leuten bieten wollte. Ja, und das ist ja auch zu 1000% Das ist aufgegangen. Also man kann sagen, es ist aufgegangen. Man muss sagen, das hast du dir gut ausgedacht. Das hat alles gut funktioniert. Jetzt ist es ja ein bisschen, was du mit uns machst, ist so eine Art Intervallfasten. Also erst ganz viel und dann plötzlich nichts mehr. Und also es ist schwer, mit Intervallfasten umzugehen, sage ich jetzt einfach. Stellvertretend für alle. Du hast dich Stimmt. völlig, und das finde ich auch so toll, du hast so rangeklotzt, wie, glaube ich, wirklich fast niemand in Deutschland. Und ich glaube, ganz Deutschland hat gesagt, das ist unfassbar, was du da an Tour und Auftritten gemacht hast. Und dann, wuff, und jetzt bin ich weg. Und dann bin ich aber auch wirklich weg. Ja. Wie war das für dich, am ersten Morgen aufzustehen und zu sagen, warte, nee, ich habe heute gar keinen Termin? Ja, das habe ich tatsächlich schon seit vielen Jahren so gemacht. Ich habe immer Tourneen gespielt, dann immer wahnsinnig viele Termine drumherum. Und dann habe ich mich immer zurückgezogen. Und es war am Anfang, natürlich die erste Woche, ist man also es ist wie eine Klassenfahrt, die man macht tatsächlich. Also es ist alles, man ist in so einem Hype und alles ist super. Und danach textet man sich auch noch ständig ein paar Tage noch und man fühlt sich dieser Gruppe und diesen Menschen, die dich monatelang begleiten, so nah. Und das ist deine zweite Familie. Und dann auf einmal abrupt hört das auf. Das wabert natürlich noch ein paar Wochen, manchmal sogar auch noch nach. Und dann festzustellen, aber ich muss heute nicht abliefern und ich muss heute nichts tun. Ja, kein Druck, toll. oder? Hast du Druckträume? Also hast du so Sachen wie, ich finde die Nein, aber ich habe so Träume, ich finde die Schuhe nicht. So klein geschrieben, alles, ich kann es nicht lesen und so. Hast du sowas auch? Ja, ich hatte es Was träumst du ganz oft. Und zwar, ich bin noch nicht angezogen oder ich bin noch nicht fertig geschminkt. Das würde uns ja gar nicht stören. Helene, komm doch raus. Komm doch einfach raus. Die Leute lieben es doch. Das hatte ich ganz oft, ja. Helene, in 5 Minuten. Und die so, noch nichts fertig. Nicht eingesungen, nicht, aber irgendwie wird es schon gehen. Angelique, hast du so einen Traum auch mal gehabt, dass du auf dem Tennisplatz stehst und hast den Schläger vergessen oder sowas? Muss ich tatsächlich jetzt auch sagen, weil alles, was Helene jetzt gerade sagt, das wiederholt sich so sehr in meinem Sport und in meinem Leben. Dieses Druck, dann irgendwann aufgehört zu haben und nicht mehr pünktlich zum Training zu kommen. Und ich habe immer geträumt, dass ich meine Füße nicht getaped habe tatsächlich, weil ich immer vor meinen Matches auch mental sicher gehen wollte, dass ich immer heil vom Platz komme. Und diese Träume, die hatte ich auch tatsächlich. Und dann kann man das Tapeband nicht, kann man das nicht entrollen, weil man das nicht... Nee, genau, man hat Stress und man muss direkt auf den Platz, man wird aufgerufen. Oh Gott, wie fürchterlich. Aber das kennen wir, glaube ich, alle. Und es ist ja auch wahrscheinlich ganz gut. Ja, das ist auch gesund und das zeigt ja auch, dass wir es wichtig nehmen und dass uns das viel wert ist, was wir da machen. Ja, also dass es dir viel wert ist, was du machst, das hast du wirklich mehrfach unter Beweis gestellt. Du warst mit dem Cirque du Soleil und hast unterwegs auf der Tour und hast wirklich Dinge gemacht, die sich, glaube ich, wirklich noch keiner getraut hat. Wir gucken mal rein, wie es ausgesehen hat. Die noch nie auf einer Bühne gestanden haben, nicht vorstellen können, ist es, wie komplex es ist, so eine Choreografie hinzulegen, wo man ja alleine schon genug mit zu tun hätte und dann gleichzeitig ja auch noch stimmlich abzuliefern, schön zu singen, gut zu singen, die Texte zu behalten. Wie erging es dir? Ja, das hat sich natürlich auch über die Jahre hin gesteigert und ganz ehrlich, ich tue mir sogar leichter, wenn ich eine Choreografie habe und dabei singe, denn ich
konzentriere mich dann so sehr auf die Schritte und die ganze Abfolge und weiß manchmal gar nicht, was ich da singe. Das kommt so automatisch. Und wenn ich dann aber Zeit habe, dazustehen an einem Mikroständer und singe meine Balladen und dann denke ich so über alles Mögliche nach. Manchmal, nicht immer, viel gehe ich. Also ich gehe oft in die Emotionen auch rein, aber manchmal, ja, aber manchmal denkt man auch ein bisschen drüber nach, was man am nächsten Tag einkauft. Absolut. Und, und dann passieren mehr Fehler als bei den Choreografien, definitiv. Kennst du den Moment, wenn die Seele den Körper verlässt? Also im Sinne von, weißt du, man singt und dann denkt man so, und dann sieht man sich von oben plötzlich so stehen. Und auf einmal ist der Song schon fertig. Ist der Song ja, das habe ich schon auch oft. Ja. Aber ist es nicht auch, bist du auch an dem Punkt, weil du bist ja so sicher auf Bühnen, es kann eigentlich nichts mehr passieren? Oder gibt es noch etwas, wovor du Angst hast? Hast du Angst vor einem Blackout? Nee, das ist mir ja total. Also ich habe doch meine Fans. Ich bin ja das ist ja, man suhlt sich ja in Liebe. Also das ist ja so schön, ein so schönes Miteinander. Und wenn da irgendetwas passiert, dann lasse ich natürlich alle dran teilhaben. Und man wartet ja förmlich drauf, dass irgendetwas passiert. Ja. Also tatsächlich habe ich da überhaupt keine Sorge und keine Ängste, dass irgendetwas außer Plan passieren könnte, weil ich mag sowas. Eigentlich der schönste Moment, finde ich. Wenn man ins Fliegen kommt und man weiß, es kann eigentlich jetzt nichts mehr passieren. Und dann ist man wirklich angekommen. Und ich fühle mich einfach sehr sicher so und fühle mich sehr aufgefangen von allen. Angelique hat sich ja oft mitgesuhlt in der Liebe. Du warst, glaube ich, bei vielen Konzerten. Das stimmt, ja. Und bist du textsicher? Bei einigen, ja. Ich habe noch die ganzen Lieder von dir noch von ganz, ganz früher. Ich weiß noch, Mut zum Gefühl, das habe ich immer gehört, schon vor 15 Jahren. Mut zum Gefühl ist das Lied, das du hörst, bevor du auf den Platz gehst? Nein, oder? Nein. Es kam vor. Nein, aber deshalb sage ich war schon wirklich bei vielen Konzerten von Helene und kenne tatsächlich, ich würde schon sagen, alle Texte relativ textsicher, also nicht ganz. Warst du auch dabei, als Helene dieser krasse Unfall passiert ist? Wir schauen mal kurz rein. So, also da ist dir schon klar, dass da oben ein ganz schöner... Oh Gott, du singst weiter, Helene. Oh. Und da läuft das Blut. Aber richtig. Auch am Anzug, oder? An dem weißen Anzug. Ja. War alles voller Blut. Ja, ich sehe es nicht gerne tatsächlich. Ich habe es mir auch nicht so oft angeguckt. Und auch da wieder, ich werde irgendwie emotional. Und weil ich einfach in dem Moment, du willst alles andere als das, weil ich das meinem Fans, meinem Publikum niemals antun aber möchte. Auch nicht deiner Nase. Ja, okay. Ja, aber da ging es nicht um mich. Und deswegen, ich habe nur kurz gemerkt, wow, da ist irgendwas gerade passiert. Und ich habe versucht natürlich weiter zu singen. Aber mein eigener Horrorfilm war wirklich, dass dieses Blut so gespritzt ist. Und es war nicht schön. Und ich muss sagen, das möchte ich meinem Publikum nie wieder antun. Und ja. Es gibt keine Akrobatik-Nummern in der nächsten Show. Also, um das vorwegzunehmen, es war nie Ziel und wir alle haben nicht damit gerechnet, dass das so gefährlich werden könnte, weil eigentlich war die Nummer ziemlich sicher, ne, Ja. dass ich das Einzige, was hätte passieren können, dass er mich nicht fängt. Da haben wir immer gesagt, komm, Guillaume, das schaffst du, ist mein Trapezpartner gewesen. Deswegen ist auch die Matte unter. Das Einzige, was dir passieren kann, dass er dich nicht fängt. Ich meine, dann rauschst du doch. Aber deswegen haben wir dann gesagt, wir machen, also weil ohne Sicherheitsnetz und dann haben wir diese Matte gehabt, machen wir nicht. Okay. Ist auch, aber dass das passieren kann, das ist uns allen nicht bewusst gewesen und naja. Ich hatte sehr viel Glück und ich bin heute trotz allem sehr dankbar für diese Erfahrung, aber es macht irgendwo auch demütig und ich denke über einiges nach und trotzdem habe ich den Sprung danach nicht mehr gemacht, aber ich habe die Nummer bewusst einfach auch singen wollen. Ich wollte sie machen und wollte meinem Team einfach auch irgendwie zeigen, es ist alles gut. Wir können daran weiterarbeiten. Jetzt ist ja gut, keiner muss mehr Angst haben. Wir reden gleich noch mal mit dir und dann werden wir ganz viel über die 360-Grad-Show sprechen, über all das, was in diesem Jahr passiert. Das schöne Neue. Bist du eingestiegen schon ins Training? Inwieweit bereitet man sich auf so eine Show vor? Weil die Stimme muss trainiert werden, dein Körper sieht aus, als wäre er trainiert. Würdest du das unterschreiben? Also ich weiß, dass oder wahrscheinlich halb Deutschland denkt, boah, die trainiert bestimmt schon seit Monaten und die ist bestimmt schon total dabei. Ja, ich bin ja so dafür bekannt, so diszipliniert zu sein und die macht das alles so perfekt.
Wenn ich ganz ehrlich bin, ich tue mir diesmal wahnsinnig schwer reinzukommen. Du hast dich so verändert. Nein, ich bin einfach zum zweiten Mal Mama geworden und meine Zeit ist so limitiert und ich meine, wird es unterschreiben können. Ich tue mir wirklich schwer und ich versuche diszipliniert zu sein, aber es gelingt mir einfach nicht. Und ich hoffe einfach darauf, dass sowohl mein Körper als auch meine Stimme das jetzt einfach mitmacht und wir werden ab circa übernächster Woche in die Proben starten und bis dato habe ich nicht wirklich viel gemacht und ich bin wirklich super ehrlich gerade. Ja, ich weiß. Ja. Du bist unendlich diszipliniert. Wir freuen uns auf dich am Ende der Show. Ja. Natürlich noch mit einem Medley Ja. aus den Hits. Also das dauert, wenn man alle Hits nehmen würde, würde es ja 80 Minuten dauern. Wir haben versucht, uns da ein bisschen zu beschränken. Und es gibt noch ein zweites Gespräch mit dir, weil wir wollen alles über dich und die Tour erfahren. Ja. Helene Fischer ist bei uns. Jetzt freuen wir uns auf einen ganz tollen Mann, der endlich bei uns ist. Wirklich. Und alle haben immer zu mir gesagt, jetzt frag ihn halt mal, ob er mal zu uns kommt. Und dann habe ich gesagt, ich habe seine Handynummer nicht. Und das stimmt wirklich. Siehste? Das wird sich heute ändern. Florian Silbereisen ist endlich da. Dabei haben wir schon 10-mal gesagt, heute tauschen wir Nummern aus. Aber die Barbara hat sie mir nie gegeben. Nee, aber jetzt sage ich dir mal was. Jeder hat meine Telefonnummer. Natürlich gebe ich dir meine Nummer. Ja, siehst du. Weißt Das du, ist mein was Tag ich heute. manchmal denke? Ich kann den Florian nicht nach seiner Nummer fragen, weil der ist so prominent. Das meine ich wirklich. Ich? Ja. Du denkst dir da was. Ja. Super lustig. Ich denke das wirklich. Also Nein, heute und ich tauschen habe mich wir auch aus. nicht getraut, weil man dachte, die ist so prominent. Ja. Und dadurch war es dann schwierig. Ich habe eine Nummer. Ja. Was hätte aus... Aber siehst du, Helene, warum hast du denn die Nummer nicht ausgetauscht? Hast du seine Nummer? Ja, klar. Also, ist doch alles gut. Also das werden wir doch jetzt wohl hinkriegen. Und schon ist die beseelte Stimmung vorbei. Ja, ganz Jetzt genau. war's so ruhig. Es wird heiter. Es wird wieder heiter. Du machst mir gute Laune. Ich mache dir gute Laune. Danke, du mir auch. Immer. Und das ist was ganz Wunderbares, finde ich. Ja. Tatsächlich. Hast du schon als Kind allen anderen gute Laune gemacht? Ich bin aber auch vielen auf die Nerven gegangen. Warum? Weil ich schon als kleiner Junge wirklich mit meiner Spielzeugharmonika in aller Herrgottsfrüh meine Eltern geweckt habe. Und ich hatte immer mein Instrument an und bin wirklich auch meinen Geschwistern und meiner Familie auf die Nerven gegangen. Ja. Aber viele fanden es dann irgendwann auch lustig. Ja. Und heute finden es einige ganz schön. Und insofern hat es sich ja gelohnt. Ist auch noch mal alles gut gegangen. Ja, Eben. ist noch mal gerade so gut gegangen. Aber warst du ich meine, oft ist so, ich gehe jetzt heute zum Klassentreffen und dann sagen alle zu mir, war doch klar, dass du zum Fernsehen gehst. War das bei dir auch ein bisschen klar, dass es in die Richtung gehen würde? Also, dass es ins Fernsehen geht, war nicht klar. Aber dass ich auf die Bühne gehe, war klar. Ich war immer auch in der Schule schon sehr engagiert. Ich war in der Schülerband. Ich habe eine Schülerlehrerband gegründet. Ich war dann irgendwann Klassensprecher und Schülersprecher. Und ich war dann eigentlich so privat, Helene weiß das auch, ich bin da eher ruhig. Aber wenn es dann mal losgeht, dann unterhalte ich auch gerne. Absolut. Und was bei dir auch ist, das weiß die Helene sicher auch, du gehst ja auch nicht nach Hause, wenn es dann vorbei ist. Nee, das ist, jetzt pass auf. Ja, aber das verbindet uns, ja. Nee, aber bei so Das ist ja jetzt nicht so- Produktionen, dann da sagen die am nächsten Tag, der Florian, der ist direkt von hier aus zum Flughafen gefahren, sagen die dann. Ja, es rentiert ja nicht mehr, wenn es 3 Uhr in der Früh ist, bis wir aus dem Studio kommen, brauche ich ja nicht nur bis 6 schlafen, da kann ich ja gleich bleiben. Du bist auch so eisenhart, du fliegst immer mit dem ersten Flieger nach. Das kenne ich sonst nur von mir, ehrlich gesagt. Also so ausschlafen, morgens gemütlich im Hotel frühstücken, Spa-Bereich ist nicht deins, ne? Spätestens um 4, halb 5 muss ich mittlerweile ja irgendwann auf die örtlichen Wasserspiele und dann bin ich ja eh schon wach. Dann kann ich ja gleich loslegen. Ach gut, das ist interessant. Ja. Guck mal, Ja, das ist ja, was soll ich machen? auf die örtlichen Wasserspiele. Ja. Dann geht's gleich direkt, okay, jetzt bin ich wach, ab Ja. zum Zug oder zum Sei Flieger. froh, dass du ihn los bist. Aber jetzt haben wir noch durchgeschlafen. Ja, du, der schläft gar nicht mehr. Das ist alles nur noch Ich anstrengend. bin Hast du auch alles so richtig froh, dass gemacht. wir jetzt das endlich mal aufarbeiten können. Nach all den Jahren heute hier in der Talkshow, ihr zwei. Also jetzt pass auf, du kommst gerade vom Traumschiff, Ja. was ja wirklich ein Traumschiff ist, weil man muss jetzt mal sagen, du kannst es uns jetzt gleich das Gegenteil erzählen, aber das sind Traumbedingungen, unter denen du da arbeitest, oder? Ja, es ist erstmal toll, dass man das erleben darf, aber es ist auch, und ich will nicht jammern, aber es ist auch anstrengend. Warum? Was ist das? Was würdest du sagen, ist das anstrengend? Ja, man ist einfach mal in der Kälte, mal in der Wärme und dann bist du mal im kurzärmlichen Hemd. Wo haben wir da gedreht? Am Nordkap oben oder in Spitzbergen den ganzen Tag. Kurzarm und du fährst jetzt im Film nach Miami. Und dann drehst du mal von 7 Uhr morgens bis 8 Uhr abends. Da wird's dann frisch.
Ja. Du warst dabei, da war frei. Da war frei an dem Tag. Da haben wir bis... Ja, da haben wir, ja. Ja, genau. Aber man ist sehr, sehr viel unterwegs. Nichtsdestotrotz ist es ein total super, ein tolles Team und super Arbeitsbedingungen. Ich lieb's, dass ich das erleben darf. Aber die Reiserei, umso mehr ich weg bin, umso mehr merke ich auch mittlerweile, wie schön es daheim ist. Ja, gell? Ja. Ja, und jetzt weiß ich auch, dass du nicht gut Koffer packen kannst. Überhaupt nicht. Aber du bist ja praktisch Also ich pack immer schon, mit dem aber Koffer. es sieht nicht so aus, als wäre er gepackt. Erzähl, du bist ein Stopfer? Ja, kompletter Stopfer. Und Draufsetzer. Ich auch. Ja, es hilft nichts. Bei mir sieht es auch nach 2 Tagen auf meiner Stube aus, als wäre ich da schon ganz so lange. Lustig. Und ich Es kann's gibt nicht ja Leute, die räumen ihren Schrank ein, auch wenn sie nur eine Nacht irgendwo sind. Räumst du deinen Koffer aus? Und du hast wahrscheinlich jemanden, der deinen Koffer ausräumt. Um Gottes Willen. Himmels Willen. Nee, sowas mache ich, also natürlich mache ich sowas selbst, aber tatsächlich räume ich auch aus, wenn ich länger als so 3 Tage da bin, dann muss ich schon ausräumen. Dann ausräumen. Aber jetzt für eine Nacht willst du es im Koffer drin lassen, oder? deppert, ja. Und hast du auch immer Ich was bin mal vergessen? wochenlang auf dem Schiff, habe noch nie einen Schrank eingeräumt. Wirklich. Nein, noch nie. Ich kann das auch nicht. Wenn ich das da rausnehme und da rein, dann kenne ich mich nicht mehr aus. Beim Koffer weiß ich genau, da fasse ich rein, da ist das T-Shirt, da ist die Unterhose. Ja. Und dann das klappt alles wunderbar. Ja. Angelique, wie warst du da beim Ich Kofferpacken? war so wie der Florian. Siehst du? Leider Die muss ich Sportler müssen gestehen. zusammenhalten. Jetzt ist das Lustigste. Wer mit dem Florian zu tun hat, der weiß, es ist sehr viel Spaß angesagt, auch Party. Und für eine gute Party braucht es auch ein paar Zigaretten. Jetzt ist eigentlich fast... Ja, schon auf die nicht so schädliche Variante umgestiegen. Aber Ja, klar, super. Ja. Aber auch da muss natürlich für ordentlich Nachschub gesorgt sein. Ja, klar. Das heißt, ein großer Teil des Koffers ist natürlich auch voll mit den Heats, oder? Nein, so viel darf man ja nicht mehr mitnehmen. Ich fliege ja überall hin, wo man gar nichts mehr mitnehmen darf. Insofern muss mich da immer einschränken. Und, aber ja, das ist noch ein kleines Laster, was ich habe. Das Letzte. Das Einzige. Das Letzte. Ein bisschen lügen noch, aber Ja. Ja, okay. Also dann nimmst du die da mit, weil man die vor Ort dann da nicht kaufen kann, oder? Nee, eben. Ja, Leider, okay. leider. Na ja, gut. Jetzt hast du dir wahrscheinlich gar nicht mal so lange Zeit gelassen, als man dich gefragt hat, ob du Hierher kommen. den... Nein, habe sofort zugesagt. Das hast du zugesagt. Aber als sie dir angeboten haben, den Kapitän Max Parger zu spielen und in große Fußstapfen natürlich zu treten und in so ein Traditionsschiff wirklich, also es ist ja ein Dampfer der deutschen Unterhaltung, irgendwie einzutreten, hast du lange überlegt? Um ehrlich zu sein, habe ich mich ein bisschen selber ins Spiel gebracht. Und ja, wirklich. Ja, war so. Und auch da hat Helene auch wieder Bezug. Helene hat nämlich vor mir mal auf dem Traumschiff gedreht, eine kleine Gastrolle dort gespielt. Und da habe ich sie begleitet und durfte den Wolfgang Rademann damals kennenlernen. Und wir haben uns wahnsinnig gut verstanden. Es war irgendwie so Liebe auf den ersten Blick. Und wir waren immer im Kontakt. Und als es dem Wolfgang dann leider nicht mehr so gut ging, haben wir ihn besucht an einer Silvesternacht. Und er hat dann zu mir irgendwie beim Verabschieden gesagt, Florian, wenn ich mal, du versprichst mir, du gehst mal aufs Traumschiff, so hat er es gemeint. Und das war dann blöderweise unsere letzte Unterhaltung, denn er ist dann kurze Zeit später verstorben. Und dann habe ich das Versprechen eingelöst, kam dann erstmal als Offiziersanwärter, glaube ich, an Bord in so eine kleine Gastrolle mit meinen Club-3-Kollegen damals. Und dann habe ich das Team kennengelernt. Und viele kannte ich schon eben von deinem Auftritt damals dort. Und dann irgendwie, als ich gelesen habe, dass jetzt dieser Posten zu vergeben ist, habe ich gesagt, Mensch, vielleicht probieren wir es. Ja. Offiziersanwärter Ja, genau, zu genau. höheren Weinen Genau. irgendwie auch in der Lage. Nee, ich wollte das irgendwie gerne machen. Ja. Ja, das ist natürlich auch wirklich ein Wahnsinn. War aber ein langer Weg, bis das dann so... Ja, klar. Jetzt, wie muss ich mir das vorstellen? Die Vorbereitung auf die Rolle, überhaupt auf die Drehzeit. Bist du da jemand, der absolut akribisch bis aufs Letzte gut vorbereitet da zur ersten Buchbesprechung anreist? Oder ist es, wie ist es? Ja, du kennst Also, ihn das muss man einfach ja zu sagen. gut. Wir dürfen die Helene nicht zeigen während des Gesprächs. Sie verrät mit ihrem Gesichtsausdruck. Hier mit euch. Oh, Jetzt, kannst du nicht mehr sitzen? was ist denn? Nein, jetzt Bei muss man ja jedem sagen... Satz bin ich... Ja, Was? Nein, das kommt mir alles bekannt vor. bekannt vor. Ja, Also, aber ich bin, also zumindest, also den Text kann ich normal schon, aber jetzt ist es ja so, ich muss ja mich nicht jedes Mal in eine neue Rolle eindenken. Ich bin Ja. ja der Kapitän. Die Rolle steht ja. ich bin ja der Kapitän. Genau, und dann gibt es ja eine Leseprobe. Da liest man ja das Buch. Und jetzt kann man das entweder schon alles können oder man liest es dort erst. Und ich bin oft so, dass ich es dann gerne lese, weil es ja meistens noch mal geändert wird. Jetzt, wenn ich es vorher schon alles lerne,
mache ich es ja doppelt. Und die Vorbereitung hält sich in Grenzen, das wäre auch was für dich. Das würde wirklich... Ich wollte gerade sagen, der Job ist mir absolut attraktiv. Das wäre wirklich top. Ich frage das deshalb, weil du hast mir wirklich fast das Lustigste erzählt, was ich da aus der Richtung gehört habe. Ihr kommt zur Leseprobe und dann hast du gesagt, die anderen haben ein völlig zerfleddertes Buch, was überall unterstrichen gemarkert ist mit so bunten Einmerkern und deines ist noch in dem Umschlag verpackt, wie es dir die Produktionsfirma zugeschickt hat. Ich habe das damals ja auch... Ich habe das ja auch nicht verstanden. Die haben gesagt, Leseprobe. Also, und habe ich dann gesagt, Ja, klar. Dann probieren wir es einmal. Probieren wir es einmal, ob es passt. Und dann habe ich erst kapiert, ach so, ja. Aber ich bin ja auch der Kapitän. Das ist ja wieder was... Wer der Kapitän ist, sagt an, ehrlich gesagt. Genau, und genau. deswegen, Nein, also aber ich bereite dann die Texte schon vor. Ja, und ich also- kann immer meinen Text. das wollte ich gerade sagen. Nein, ich sag nichts. Siehst du? Und wärst du derjenige, der ein zerfleddertes Drehbuch hat mit lauter Einmerkern drin und hier mit der Stimme hoch, hier mit der Stimme hoch? Natürlich. Ich glaube, ich wäre irgendwas dazwischen. Also ich bin auch nicht so akribisch. Also wie man ja merkt, ich bereite mich jetzt gerade auch nicht super streng vor. Ja. Aber wenn es dann drauf ankommt, und da sind wir uns tatsächlich sehr, sehr ähnlich, dann hilft es nichts, dann lernen wir nachts und dann wird abgeliefert. Wir müssen dann abliefern. Geht auch immer nur mit diesem Druck. Ja, das- Auch ich brauche immer diesen Druck. Solange ich den nicht habe, kriege ich ja gar nichts rein in den Kopf. Wenn ich weiß, morgen muss ich moderieren, morgen muss ich... Ja. Dann geht's. Aber wenn ich jetzt eine Woche vorher, ja Gott, Nein, da haben wir das- ja noch. das ist- Und auf einmal kommt dieser Druck. Bei einer Show ist es natürlich oft so, wenn du dann eine 3,5 Stunden Live-Show machst, da ist die Vorbereitung länger, als wenn ich jetzt eine Kapitänsrede halte. Das ist eine Seite. Ja. Den Text kriege ich relativ schnell rein. Jetzt musst du nur noch schauen, wie du spielst. Ja. Aber gut, da kannst du jetzt versuchen und dann, ja. Krass, du bist ja noch jung. Genau. Bist ja noch jung. Jetzt, du machst ja wirklich alles. Also, und alles, was du machst, ist mega erfolgreich. Jetzt, aber ich habe geschaut, du hast noch kein Buch geschrieben. Nee. Wenn du ein Buch schreiben würdest, worüber würdest du es schreiben? Ich bin ja der Kapitän. Danke. Hammer. Haben wir gelernt. Und Hubertus, super. Das schreiben wir sofort auf. Mein Hubertus war ja quasi mal mein Chef und insofern, In meiner großen Zeit war Ja. ich mal der Chef von Florian. ja, eben. Wann warst du der Chef von Ich war Florian? mal Chef der Polyphon, das ist Und die die- Firma, die das Traumschiff produziert. Genau. Ja. Okay. War aber noch nie richtig drauf und hat Angst vom tiefen Wasser. Hubertus, Ja, auf dem Schiff war ich jetzt wird's auch. langsam ernst. Jetzt gibt's kein Zurück mehr. Also, wir gucken jetzt einmal zurück, was du schon alles geschafft hast, wie alles losging und wo es endet. Ja. Heute hier. Meine sehr verehrten Damen und Herren, hier spricht der Kapitän. Dieser Mann spielt nicht nur den Kapitän auf dem legendären Traumschiff, er ist auch bereits seit Jahrzehnten auf dem Entertainment-Dampfer unterwegs. Anker wirft er bereits als Kind, ausgestattet mit der steirischen Harmonika. Danach folgt seine Route den ganz großen Zielen des Showgeschäfts. Seit über 20 Jahren navigiert er sein Millionenpublikum durch sämtliche Florian-Feste, vom Schlagerboom bis zum Adventsfest der 100.000 Lichter. Seine Star-Passagiere an Bord empfängt er allzeit mit offenen Armen und steuert immer noch gerne selbst Melodien bei. In seinem Frachtraum hat der Superstar auch schon sämtliche Auszeichnungen des Landes verstaut. Goldene Zeiten, goldene Aussichten mit Florian Silbereisen. Wenn man sich das alles anschaut, also wie die ganze Entwicklung ist, wer war derjenige, der dir am wichtigsten war in den letzten Jahren an deiner Seite sozusagen, mit dem du zusammenarbeitest? Oder gibt es Leute, wo du sagst, die haben mich wirklich auf den richtigen Weg gebracht oder die haben mich Ja, mit unterstützt? Sicherheit. Klar, also die Anfänge, wenn ich die jetzt mal wegnehme und dann als die Showmaster-Karriere quasi losging, war mit Sicherheit der wichtigste Mann Michael Jürgens, mein Manager, der mit mir seitdem zusammenarbeitet, der eben auch Kritiker und ja, der Mann ist, mit dem ich mich da ständig austausche. Und ansonsten ist es ein tolles Umfeld, ein privates Umfeld, was stimmen muss. Und dann gab es auch ganz viele Wegbegleiter, die mir den Weg sozusagen geebnet haben. Also nach der ersten Show hat Rudi Carrell ungefragt Interviews gegeben und hat gesagt, er hat gedacht, sein Beruf sei ausgestorben. Und ich mache ihm wieder ein bisschen Mut. Das war in der Zeit für mich
mit das Wichtigste, weil es sehr viel Kritik gab und dass ausgerechnet der Mensch, den ich nie persönlich begegnet bin, positiv über mich spricht, das hat dann vielen Kritikern den Wind ein bisschen aus den Segeln genommen. Ja. Ich meine, es geht ja immer, Kritik gibt's immer. Also ich finde, das ist ja auch, je berühmter man wird, desto mehr Kritik kriegt man. Wenn und dann mich wird oder man, den Schlager oder das Traumschiff mal niemand mehr kritisiert, der kann in Rente gehen, dann ist vorbei. Dann war es das eigentlich. Dann ist aus. Das stimmt Dann wirklich. Das war der Satz von Wolfgang Rademann. Wenn ich jemals eine gute Kritik in der Süddeutschen Zeitung kriege, dann springe ich aus dem Fenster. Ja, absolut. Ja, gut, Nein. aber Kritik ist eins, aber das andere sind ja diese unglaublichen Quoten und da kann man sich ja wirklich drauf verlassen, wenn man zu dir in die Sendung geht, ist immer so nett, weil dann hat man am nächsten Tag immer ein Erfolgserlebnis, weil die Quote ist immer fantastisch. Jetzt gibt es eine neue Schlagerboom-Sendung in Kitzbühel. Im Juni. Ja. Worauf können wir uns freuen? Weißt du schon, was passieren wird oder bist du selbst überrascht? Nein, ich weiß natürlich, jetzt gehen die Vorbereitungen langsam los. Am 27. Juni ist es dann soweit. Und bei einem Open Air, du weißt es ja selbst, kann man auch mal alles Mögliche erleben. Das Stadion in Kitzbühel ist ganz besonders gebaut. Wenn es da regnet, dann regnet es nicht nur, das füllt sich sozusagen auch ein bisschen. Also es wird wirklich nass. Hatten wir alle schon, wir hatten aber auch strahlenden Sonnenschein. Und es werden ja ganz viele Menschen dorthin strömen und wir werden miteinander eine riesen Schlagerparty feiern. Das ist so die größte Schlager-Open-Air-Show des Jahres und die in Kitzbühel in diesem Tennisstadion macht schon sehr viel Freude. Wir haben mal eine Sendung zusammen moderiert und da hat er gesagt, und in der ersten Teil der Show, da drücke ich auf den Buzzer und ab dann ist der Kartenvorverkauf für meine Show irgendwie eröffnet. Und dann haben wir in der zweiten Teil der Sendung, wollten wir noch mal den Buzzer und dann wollte noch mal irgendwie mehr einen Kartenaufruf. Und dann hat er gesagt, den brauchen wir dann gar nicht mehr, weil dann ist schon alles ausverkauft. Ja, das und das stimmt wirklich. Ja, aber das ist so toll. Das war natürlich ja auch nicht immer so. Ne? Du musst ja auch diesen Weg gehen. So ein Schlagerboom, das gab es vorher in dieser Dimension nicht. Also früher waren die Shows anders aufgebaut. Da hat der Künstler auf der Bühne gesungen und das Publikum hat danach applaudiert im Gegenschnitt. Wir haben das alles ein bisschen anders gestaltet vor vielen Jahren und haben eben gesagt, nee, das Publikum ist ein großer Teil der Show. Und wenn man sich diese Auftritte anschaut, diese Shows anschaut, dann sieht man, dass das Publikum eben mitsingt, mitfeiert und das ist ständig, mindestens genauso auf dem Bild wie ich. Ja. Und das ist gut so. Ja. Absolut. Ja. Wir freuen uns drauf. Ich habe euch beide gesehen in deiner Show, die übrigens wirklich grandios ist immer, weil du das schaffst, da wirklich Leute zusammenzubringen, von denen man nie gedacht hätte, dass man sie irgendwie zusammenkriegt. Und ihr beiden seid auch da zusammen aufgetreten mit einem ganz tollen Song, Schau mal herein. Und wir haben einen Ausschnitt. Die Tasse Kaffee und auch das Glas Wein trink ich noch immer gerne mit dir. Schau mal herein, ruf vorher kurz an und lad dich ruhig ein. Wenn es kein Umweg für dich ist, schau mal herein. Das war schön. So schön. Ja, das war toll. Und wenn der Text nicht schon geschrieben worden wäre, man hätte ihn für euch texten können, Ja, oder? absolut. Ja, Fantastisch. perfekt. Und die Leute flippen aus. Dass wir dich hier in die Sendung gekriegt haben, freut uns ganz besonders. Und ich hoffe, dass es jetzt für dich kein traumatisches Erlebnis war. Und wir Überhaupt sehen nicht. uns ganz bald wieder. Es geht jetzt erst los. Jetzt kann es richtig abgehen. los. Heute bei uns. Jetzt geben wir Gas. Dankeschön. Danke meiner Band. Helene Fischer und Band. Wir sehen uns hoffentlich. Ich glaube schon. Komm zu euch. Und die Band ist auch so froh natürlich, dass die wieder was zu tun haben, ne? Ja, klar. Ah, du kannst es noch. Bisschen eingestaubt, aber okay. Es gibt nichts Schöneres, als auf der Bühne zu stehen und Musik zu machen und die Leute singen deine. Ich meine, Ja. die können ja alle hier. Wir alle hier. Ah ja. Hier aufgestanden Alle. im Publikum. Alle. Ja, Ja. Hinter mir war der Teufel los. Total. Ja. weiß ich gar nicht mehr, was Und Ist es lag schon nicht toll, an mir. ja, Es lag nicht an mir. Ja. Also das größte kannst du- Geschenk, das jetzt kannst weiß ich wegmachen. gar nicht. Ich glaube, Das ich kannst kann du wegmachen. mittlerweile, ja. Ist das deins? Ja. Das ist Helene.
Mikrofon? Ja. Wo kriegt man so, kann man sich sowas, wird das für dich dann gebaut oder kauft man das einfach und sagt, ich will so ein bisschen was ein bisschen fancy ist? Oder wie? Nee, ja, die werden schon angefertigt natürlich. Und jetzt für die neue Tour werden wir natürlich auch wieder ein paar schöne neue Mikrofone. Also ein neues. Ich habe mich tatsächlich irgendwann auch dagegen entschieden, zu viele Mikrofone zu haben, sonst ist es noch ganz, ganz wild. Also ich habe nur 2. Oder dann werden es dann maximal 3. 3 unterschiedliche Abend. Genau. Immer passend zum Outfit Es natürlich. ist einfach, ey, wir sind echt noch ganz am Anfang unserer Karriere. Ich habe eins, was zu keinem Outfit passt. Doch, aber ihr habt weiße Kabel und ihr habt schwarze Kabel. Also ich war schon ganz überrascht heute. Guck mal hier. Ich dachte, das hast du selber mitgebracht. Weil da war ich mir nicht sicher. Okay, gut. Also das ist jetzt das, was wir hier haben. Ja, genau. Wenn man, jetzt lasst uns bitte mal teilhaben, weil wir natürlich jetzt mal wissen wollen. Zu Ende, ehrlich jetzt mach das Mikrofon weg. So, ja, das funktioniert gar nicht. Das ist ganz normal. Das ist ganz typisch, auch bei den Proben. Wenn ich mit irgendjemandem spreche, mit Technikern, ich spreche immer in dieses Ding rein. Wenn ich das erstmal in der Hand habe, dann... Also wenn du dich wohler fühlst, wir drehen einfach den Ton ab auf dem Ding und dann hältst du es einfach in der Hand. Pass auf, ja, ist gar nicht... Ja, nicht, dass es wegkommt. Das edle Teil. Ja. Wir merken uns, dass es da liegt. Wir wollen jetzt mal wissen, wie wird so eine Tour vorbereitet? Also erstmal. Jetzt hast du ja, wie viele Alben hast du gemacht? Sehr viele schon. Keine Ahnung. Also auf jeden Fall so viele, dass man nicht alle Lieder singen kann, die man gerne singen möchte. Wie viele Songs singt man an so einem Abend? 25? Also wir werden sehr vieles in Medleys packen tatsächlich, weil das schwierig geworden ist für mich zu entscheiden, welche Songs mit können und welche nicht. Also klar weiß ich natürlich, die Klassiker, die Menschen hören wollen, die werden auch alle bespielt an diesem Abend. Aber wenn wir eine Zeitreise durch 20 Jahre machen, kamen natürlich auch viele Songs zutage oder vielleicht auch ein paar Songs, die schon längst in Vergessenheit geraten sind und die packen wir ein bisschen wieder auf. Geht das auch dir so, dass du Songs auf deinen CDs hast, wo du sagst, lustig, die habe ich eigentlich nur beim Einsingen gesungen und danach nie wieder? Ja, es gibt einen Sender, der nennt sich jetzt mal egal. Radio Helene oder irgendwie sowas. Und da laufen Songs, weil mein Mann macht das immer an. Und da sage ich, ach du, ja gut. Der hört dann deine Musik. Das, ja. Jetzt sitzt er gerade zu Hause, weil du nicht da bist und hört deine Musik. Ja, ist das süß. Der ist ein bisschen süß. Ja, der ist wirklich süß. Aber dann kommen da manchmal Lieder zum Vorschein, wo ich sage, das kenne ich gar nicht mehr. Ja, die sind so alt und die habe ich auch wirklich nur einmal auf Platte gesungen und nie wieder. Nie wieder, okay. Wie viele Leute arbeiten mit bei so einer Tour? Da gibt es ja dann auch immer, man sagt doch immer, so und so viel LKWs und so viel Bühnenarbeiter und so. Kannst du da so ungefähr einen Einblick geben? Also tatsächlich sind wir noch nicht ganz fertig. Die heiße Phase beginnt jetzt erst. Aber natürlich haben wir diesmal auch wieder, arbeiten wir mit einem internationalen Team. Wir haben Zoom-Calls, die durch die ganze Welt gehen. Und also Trucks werden wir sicherlich, genauso wie beim letzten Mal, auch um die 30 LKWs werden auf der Straße unterwegs sein, um dieses Ist da dein Gesicht Gigantum. dann drauf? Ja, auch. Auf 30 LKWs oder suchst du dir die 3 schönsten aus? Oder ist Nein, wir haben die letztes Mal schon auch, wir haben ganz Deutschland spüren lassen, dass wir kommen. Wir kommen, Erbarmen. Ja, sie kommt. Genau. Mal gucken. Also, wir sind da drauf und dran. Okay. Auch alle jetzt ist natürlich, es ist ja jede Tour und natürlich auch jedes Album, aber vor allem auch jede Tour wieder so eine Möglichkeit, wieder sich neu zu erfinden. Will man das? Muss man das? Oder sagt man auch mal, ich glaube, jetzt bin ich eigentlich so, jetzt weiß ich, wie ich sein will und so ziehe es jetzt durch? Also ich glaube, es gibt bei jedem Künstler immer so Phasen, wo man gewisse Schritte gehen muss. Also bei mir war es zum Beispiel Rausch. Als ich dieses Album gemacht habe, da war ich auch in der sehr besonderen und glücklichen Lage. Ich war schwanger und also das war so besonders, dieses Album. Und ich wollte mich so einbringen. Ich habe, glaube ich, so viel mitgeschrieben und so viel selber auch Texte verinnerlicht und habe Emotionen zugelassen, die ich sonst nie, glaube ich, zugelassen hätte. Deswegen wird dieser Schatz immer bleiben. Und trotzdem kommt man aber auch manchmal wieder zu dem Punkt zurück, wo man sagt, weißt du, ich habe schon alle Themen auch besungen und Geschichten aus dem Leben sind ja so wichtig auch, damit sich jeder damit identifizieren kann. Auch ich selbst möchte natürlich dann auch aus meinem Gedanken und Herzensschatz dann irgendwie singen. Aber letztendlich dreht sich dann doch um das eine Thema immer. Das ist die Liebe. Und es gibt da draußen so viele tolle, talentierte Menschen. Also bin ich diesmal super offen auch für Songs, die mir angeboten werden. Und habe nicht so
das Bedürfnis, wie beim letzten Mal alles selber schreiben zu müssen und überall dabei sein zu müssen. Also Gibt es auch Situationen, wo du mal sagst, ich kann dieses Lied eigentlich, ich habe so die Nase voll von... Was, das Lied, meinst du? Ja, wo du sagst, mein Gott, ich muss schon wieder dieses eine Lied singen und du denkst dann, wie Joe Cocker an deine Steuererklärung. Gibt's das? Nee, tatsächlich, also kein einziges. Es gibt auch Atemlos, weil ich darüber natürlich sehr oft spreche und alle Leute verbinden sich mit mir und Atemlos. Diesen Song habe ich schon in zig Varianten gesungen und ich werde nicht müde, dieses Lied zu singen, weil es trotzdem melodisch einfach so ein schönes Lied ist und weil ich einfach merke, was es mit den Menschen macht. Und das erfüllt mich mit sehr viel Dankbarkeit und Glück. Ja. Absolut. Wir kennen das ja alle, wenn man auf die Bühne geht, macht man bestimmte Sachen. Gibt es da eine Sache, die seit Jahrzehnten bei dir gleich ist? Naja, ich schmeiße immer am Schluss alle raus. Also ich brauche dann schon mal ganz kurz den Moment der Erdung. Also, weil vorher ist bei uns immer der Wahnsinn los. Also die vielen Tänzer, die haben ja alle ihre Energie und alle sind immer gut gelaunt, was ja auch toll ist, weil sich jeder darauf vorbereitet. Tänzer stretchen sich ja auch die sehr stretchen viel. sich. Ne? Wir wärmen uns auch gemeinsam auf. Ne, wir pushen uns und so. Und dann gibt es auch natürlich unseren Kreis, wo wir uns an den Händen halten. Und, irgendwie das ist wichtig, gell? Sich einmal so zu verbinden. Ja, das verstehe ich total. Und sich gegenseitig einfach zu motivieren und einfach bewusst zu werden, wofür wir heute alle da sind. Und es ist dann einfach und zu sensibilisieren, dass da draußen so viele Menschen warten, jeder mit seinem eigenen Päckchen und mit seiner eigenen Geschichte. Und wir haben heute das große Glück, ihnen einen wunderschönen Abend zu bescheren. Ich finde das einfach sehr wichtig, dass wir uns da dessen bewusst werden. Und es ist auch eine schöne Kollektive, einfach, wenn wir uns da so an den Händen halten. Aber dann müssen alle raus. Nein, dann ziehe ich mich noch mal ganz kurz zurück. Was heißt ganz kurz? Also wirklich nur, ich brauche da manchmal nur eine Minute, auch eine 2, wie auch immer. Also bis das auch losgeht, unser Intro startet. Dann stehe ich hinter der Bühne und bin ganz bei mir, schließe die Augen und brauche das. Und drehe mein Mikro tatsächlich immer. Das ist auch so ein Tick von mir. Ach so. drehe Ja, das so lange, ist auch. bis es perfekt in meiner Hand liegt und dann kann ich raus. Oh nein, das ist lustig. Man hat so Ticks, oder? Ja. Jetzt sag mal ganz ehrlich, also wenn ich manchmal so rausgehe abends, dann denke ich mir, oh, jetzt ist 8, ich muss jetzt 2,5 Stunden. Ja. Also, oder manchmal denkt man schon, oh, jetzt, manchmal singe ich hinten ein bisschen schneller, weil ich denke, dann kriege ich noch den früheren Zug. Weißt du? Ja, großartige Idee. Also das ist bei dir nicht so, gell? Dann Also natürlich habe ich auch Tage, wo wo es einfach wahnsinnig schwer fällt. Also der ganze Körper ist müde, die Stimme ist vielleicht müde, man hat, weiß ich nicht, irgendwas schlecht geschlafen, irgendwas erlebt am Tag, wo du denkst, heute Abend muss ich wieder da sein, einfach meine Energie wieder so anschalten, dass alle davon was abbekommen. Aber irgendwie geht es dann doch sehr schnell bei mir tatsächlich. Also kurz vorher denke ich auch, wie soll ich jetzt an einem Arm hängen? draußen und so. ist, gell, ist es alles. Aber sobald das Licht an ist und die Scheinwerfer einfach angehen, da legt sich irgendwas in mir auch um. Ich kann es verstehen. Wenn Sie jetzt zu Hause sitzen und sagen, so erfolgreich wie die Helene Fischer möchte ich auch mal irgendwann sein. Vielleicht haben Sie ja ein orangenes Kleid im Kleiderschrank, weil dann stehen die Chancen ziemlich gut, dass es irgendwann mit der Karriere echt abgeht. Muss aber nicht. Wir gucken mal auf den ersten Auftritt von Helene Fischer zurück. Ja, das Temperament, das liegt mir so im Blut. Wenn jemand käme, mich in die Arme nehme, dann erkennt man im Moment gleich mein tolles Temperament. Ja! Ungarische Lieder! Aber jetzt sag doch mal, man sieht auch mal, das war ja aufwendigst alles gemacht mit Ballett und so. Also das gibt es ja heute kaum noch im Fernsehen. Nee, stimmt, ja. War schon verrückt, ja. Und wenn man das sieht, man merkt einfach, du stehst nur auf innere Werte. Dass das dann später mal was geworden ist oder sonst, das war schwierig. Ja, aber wirklich, nein, aber das war ein toller Auftritt. Und wenn man das sieht, und wir waren da schon irgendwie, das war toll. Also, Ich war finde echt auch, schön. Süß, gell? Ja, ich finde auch. Und man geht diesen langen Weg. Und jetzt seid ihr heute hier auch beim vorläufigen Höhepunkt eurer Karriere in Absolut. der NDR-Talkshow. Ja. Eine letzte Frage. Fokus natürlich voll auf die Tour, 360 Grad. Gibt es dann überhaupt noch die Möglichkeit, weil ich meine, ganz Deutschland reißt sich jetzt um dich, gibt es noch die Möglichkeit, auch noch das ein oder andere nebenher zu machen? Oder sagst du jetzt, ich mache nur Tour und sonst gar nichts?
Also klar, primär steht die Tour im Fokus, ganz klar. Aber man arbeitet ja im Hintergrund auch an neuen Sachen. Like what? Also an neuen Songs. Ich werde natürlich auch ein paar Überraschungen mit auf die Bühne nehmen. Also es wird auch neue Musik bei der Stadiontour geben. Und alles andere wird leider, muss ich leider sagen, müsst ihr euch noch ein bisschen gedulden. Ein paar Nächte sind es noch. Ein paar Nächte sind es noch. Und dann kommt die ganz große Überraschung raus. Es wird neue Musik geben. Es gibt eine große Überraschung. Es wird neue Musik geben. Wir bleiben am besten ganz nah dran bei Instagram.